zicke, zacke, zicke, zacke. Oh, das ist so schön. Sterben hat ja sonst einen so negativen Ruf. Wenn ich an der Haustür klingle, dann wünschen sich die meisten, es wären doch die Zeugen Jehovas. Der Volksmund sagt, die Besten sterben immer zu früh. Fühlt man sich da nicht vernachlässigt? Gekränkt, wenn man noch am Leben ist? Na, Johannes. Nur ein Angebot, nur ein Angebot. Gestern war ich erst auf einem Junggesellenabschied. Ich finde, das kann man mal so stehen lassen. Neuerdings trete ich auch auf Kreuzfahrtschiffen auf, weil Kreuzfahrtschiffe und ich, wir haben festgestellt, wir haben von der Altersstruktur dasselbe Zielpublikum. Mein Imageberater sagt, ich soll dringend an meinem Ruf arbeiten. Und deshalb arbeite ich nebenberuflich auch als Animateur auf Mallorca. Ihr hättet mal die Blicke sehen sollen, als ich ins Flugzeug eingestiegen bin. Das könnt ihr euch jetzt natürlich nicht so vorstellen. Ich am Cluburlaub, ich zeig euch mal, wie das geht. Musik ab. Stimmung. Ich find's schon gruselig, wenn ich nur die Melodie höre. Ein Stein, der deinen Namen trägt, im dunklen Friedhof steht, den schenk ich dir heute Nacht. Nen Stein, der deinen Namen trägt, um den ein kalter Windhauch weht, der über deine Seele wacht. So, jetzt ziehen wir mal ein bisschen das Tempo an, weil die meisten wollen ja auch einen schnellen Tod. Wahnsinn, ich schick euch in die Hölle. Eiskalt, lass ich eure Seelen erfrieren. Das ist Wahnsinn, da kenn ich keine Gefühle. Ein Kreuz aus Holz bastel ich aus Müll, denn heute Nacht weiß ich, was ich will. Oh ja, ich will dich und dich und George Clooney. Ich krieg, krieg, krieg nen Virus und ich lauf, lauf, lauf auf den Gleisen entlang Richtung Bahn. Und ich spring, spring, spring vom Hochhaus und ich schwimm, schwimm, schwimm überm Jordan und ich mag, mag, mag schnelle Autos so sehr, dass ich sag, zum Sterben wär's ein schöner Tag. Nein, zum Sterben wär's ein schöner Tag. Zum Sterben wär's ein schöner Tag. Zum Sterben wär's ein schöner Tag. Oh Mann, ich sterb gleich vor Peinlichkeit.